So, heute zeige ich mal ein Transistorradio aus den 60er Jahren. Dieses Radio stammt aus Japan und hat den Namen Standard SR-H505. Dieses Gerät ist in mehreren Varianten gebaut worden. Die Variante hier hat zwei Kurzwellenbereiche und einen Mittelwellenbereich. Man sieht hier die Skala, man sieht hier einen Teil der Bedienelemente, nämlich die Senderabstimmung, die Lautstärke und die Tonblende. Hier an der Seite ist der Umschalter zwischen Mittelwelle, Kurzwelle 1 und Kurzwelle 2. Die Skala ist zweigeteilt. Der untere Bereich und der obere Bereich gibt die Frequenzangaben. Bei Kurzwelle ist hier der linke Teil die Kurzwelle 1 und die Kurzwelle 2 auf der rechten Seite. Dieses Radio hat die Bezeichnung Standard, also der Hersteller ist Standard, und es wird hier vorne noch darauf verwiesen, dass es ein Dreiband-Allwellenempfänger ist. Hier oben kann man noch die Teleskopantenne herausziehen, die ist dann für die beiden Kurzwellenbereiche gedacht. Nochmal ein Blick hier zur Seite. Hier ist der Ein- und Ausschalter. Und hier sind noch zwei Anschlussbuchsen. Da komme ich dann nochmal drauf. So, ich drehe es jetzt nochmal um. Das ist dann hier die Rückseite. Da kann man hier nochmal erkennen, dass hier eben die beiden Anschlüsse für die Kopfhörer sind. Man kann also zwei Kopfhörer einschalten. Das haben damals die wenigsten Radios gehabt. Und es geht zur Öffnung. So. Und der Deckel wird abgenommen. Hier sieht man nochmal innen drin die Zusammenfassung der technischen Daten. Und hier dann eben der Blick in das Radio rein. Ich kippe das mal so an, dann kann man es besser erkennen und gehe jetzt mal auf die einzelnen Funktionen des Radios ein. Hier unten kommen die drei Batterien rein. Das sind also die Monozellen. Nehmen wir die Schutzhülle hier heraus und man sieht gleich zu Anfang eine weitere Besonderheit dieses Radios. Es hat nämlich zwei Lautsprecher. Die sind hier so teilweise zu sehen. Der eine Lautsprecher etwas größer, der andere etwas kleiner. Also der rechts ist der Basslautsprecher und der linke der Hochtöner. Wobei die Übertragungsbereiche ineinander übergehen. Die nächste Besonderheit bei dem Radio ist der Drehkondensator, der hier zu sehen ist. Dieser Drehkondensator ist nicht wie damals bei den meisten Transistorradien üblich ein Quetscherkondensator, also mit einem festen Dielektrikum, sondern der hat hier eine Struktur, die also mit Luftisolation arbeitet, ist also ein Luftdrehko. Ich drehe jetzt mal hier ein bisschen, dann kann man sehen, wie der Drehkondensator herauskommt oder hereinkommt, je nachdem, wie ich jetzt die Frequenz einstelle. Ein alter Fernsehtechniker Hinweis, ein geöffnetes Gerät wird immer so benutzt, dass der Drehko, wenn möglich, eingedreht ist. Dadurch kann man nicht aus Versehen die empfindlichen Lamellenplatten des Drehkondensators verbiegen. Ja, dann geht es weiter.
Die Abstimmung haben wir schon gesehen. Dann war hier die Lautstärkeregelung. Die wird hier rüber zu diesen beiden Potentiometern, also veränderlichen Widerständen, geleitet. Die sind ineinander, die Achsen, bedienen aber jeweils den anderen Potentiometer. Und das ist dann hier die Klangblende. Und hier oben, der lange Stab, der ist für die Empfangsantenne. Er ersetzt also die Empfangsantenne, die man ja früher mit einem langen Draht gestaltete. Darauf sind zwei Windungen, die dann eben die Empfangssignale von dem Stab entgegennehmen und ins Gerät leiten. Hier rechts sieht man die Teleskopantenne, die hauptsächlich für den Kurzwellenbereich gedacht ist. Die kann man sehr weit ausziehen. Ich lasse hier in dem Fall jetzt erstmal drin. Dieser Bereich hier links unten, das ist die Bandumschaltung. Man sieht hier noch zwei kleine Trimmer, mit denen man den Abgleich des Gerätes für die entsprechenden Wellenbereiche dann vornehmen kann. Dieser lange freie Bereich kommt die Batterie rein, hatte ich schon erwähnt, die 3 Monozellen. Und hier ist die Platine des Geräts. Wir gehen mal da die Punkte so in etwa durch. Gleich fallen hier diese beiden Transformatoren auf, die im Niederfrequenzteil die Signale einmal vom Vorverstärker zur Endstufe anpassen und dann wiederum von der Endstufe die Anpassung zu den Lautsprechern vornehmen. Jede Menge Bauteile sind hier zu erkennen. Dieses Gerät hat 8 Transistoren. Das war eigentlich Standard bei den besseren Geräten in diesen Jahren um 1961. Und hier sind einmal diese kleinen rechteckigen Kästchen. Das sind Filterkästchen, in denen Schwingkreisspulen sich befinden. Einmal hier, einmal da und einmal da. Für die Zwischenfrequenzverstärkung werden die genutzt. Hier vorne sind noch weitere Spulen, die im Hochfrequenzteil den Frequenzbereich festlegen für die Mittelwelle und die beiden Kurzwellenbereiche. Hier ist zum Beispiel ein Transistor zu sehen. Hier ist ein Paar von Transistoren zu sehen. Das dürfte hier die Endstufe sein, die in Gegentaktausführung aufgebaut ist. Und hier findet man noch Elektrolytkondensatoren und dazwischen noch einige Widerstände und weitere Kondensatoren. Hier an der rechten Seite, ich hoffe, das kann man sehen, ja, auf der rechten Seite sind die beiden Kopfhöreranschlüsse und dann hier nochmal der Ein- und Ausschalter des Geräts. Vielleicht noch ein Hinweis zu den Frequenzbereichen. Also Mittelwelle ist klar, das ist so grob gesagt 520 kHz bis 1600 kHz. Dieses Gerät hier hat die Kurzwellenvarianten von 6 bis 12 MHz und von 12 bis 18 MHz. Es gab da noch die Variante, die hatte den Bereich von 3 bis 8 MHz und von 8 bis 22 MHz. Ansonsten waren die Geräte identisch. Ich würde jetzt ganz gerne das Gerät vorstellen in Bezug auf Empfang, aber es ist jetzt heller Tag und am hellen Tag kann ich in Berlin keine Rundfunksender mehr auf Mittelwelle empfangen. Auch auf Kurzwelle ist es etwas kritisch, weil ich hier in einem Stahlbetonbau wohne, wo die Metallteile des Gebäudes den Empfang etwas beeinträchtigen. Ich müsste jetzt auf den Balkon gehen, dort würde es gehen, aber da ist es mir zu kalt. Jo, das war's. Ich hoffe, es war mal interessant, auch hier ein altes Radio vom Innenleben zu sehen. Ich hatte dieses Modell als ganz junger Mensch in meiner Jugend und habe damit viel gehört, obwohl es keinen UKW-Bereich hatte.
Das war ja hier in Deutschland schon ein bisschen ungewöhnlich. Wir waren UKW in diesen Jahren auch schon gewöhnt. Allerdings hat es viel Spaß gemacht, auf Mittelwelle und Kurzwelle weit entfernte Stationen zu hören. Ja, das war's. Tschüss.